Ein Bündnis des Sozialliberalen kommt demnach im zweiten Wahlgang auf bis zu 365 von 577 Sitzen. Damit hat Macron in der Nationalversammlung freie Fahrt für seine Reformvorhaben. Herbe Verluste gibt es dagegen für die Konservativen und Sozialisten. Die Wahlbeteiligung in Frankreich fiel den Angaben zufolge auf ein neues Rekordtief. Sie lag bei um die 43%. Die Stadt Eisleben ist mit dem diesjährigen Sachsen-Anhalt-Tag zufrieden. Oberbürgermeisterin Fischer sprach von einem durchweg gelungenen Fest, das die Stadt nachhaltig pflege. Ihren Angaben nach kamen zu dem Landesfest seit Freitag bis zu 160.000 Menschen. Auch die erste Bilanz der Polizei fällt positiv aus. Sprecher Prull sagte MDR Sachsen-Anhalt, das Sicherheitskonzept in Eisleben habe funktioniert. Demnach hat es noch weniger Straftaten gegeben. Wo 2019 der nächste stattfindet, Lecker Gemüse. ungünstig ist Ein Traum. Die Regierung von Portugal hat wegen des verheerenden Waldbrandes eine dreitägige Staatstrauer ausgerufen. Sie soll morgen beginnen.